wieder mal ein Angriff aus der Unterschicht. Wieder mal ein VW, der behauptet, sich mit den Größten der Szene messen zu können. Der Name: rote VW Golf R20. Die Marke VW hat es der Firma Rothe angetan. Ihr erster getunter Golf liegt 25 Jahre zurück. Damals hat man sich noch über 202 PS im Golf 16V gefreut. Heute sind es 338 PS. Mindestens. Denn was die Jungs hier hingestellt haben, ist brutal. Die Basis kommt vom Golf R. Aber mit der Standardversion aus dem VW Showroom hat die rein gar nichts mehr zu tun. 12 cm breitere Karosserie, 19 Zoll Sportschuhe der Marke OZ, 390 mm große Bremsanlage. Der hier will nicht nur spielen. Der R20 ist ein respektloses Vieh auf vier Rädern. Seine Gegner heißen Porsche, Lamborghini, Corvette. Wer sich mit dem Rothe R20 anlegt, sieht schnell mal nur noch die Auspuffrohre. Zumindest auf dem Hockenheimring. Beim Tuner Grand Prix schiebt sich Black Beauty mit einer Rundenzeit von 1 Minute 10,75 unter die besten Sportwagen der Gegenwart. Ein Ferrari 458 Italia oder Pagani Zonda F spielen in derselben Zeitliga. Die Rennstrecke ist sein Revier. Und dafür hat man den 2-Liter-Turbomotor mächtig unter Druck gesetzt. Hm. 338 PS soll er laut Rothe offiziell haben. Glauben kann das keiner. Hier steckt deutlich mehr. Von 0 auf 100 in 4,3 Sekunden. Das flutet bei M3 und 911er-Fahrern die Tränenkanäle. Schluss ist erst bei 271. Das Bildsteingewindefahrwerk zieht den R20 zusätzlich 40 mm Richtung Asphalt. Und durch eine um 15 mm breitere Spur rückt das Biest keinen Zentimeter von der Ideallinie ab. Der R20 macht auch auf öffentlichen Straßen zwar richtig Spaß, ist aber ganz klar auf der Rennstrecke zu Hause. Man kann sich streiten, ob man rund 57.000 Euro für diesen Volkswagen ausgeben möchte. Doch wer sich mit ihm auf der Rennstrecke messen will, muss dann auf jeden Fall deutlich mehr Kohle hinlegen.